Hallo, ich bin Robert vom Ersatzteilshop und ihr habt jetzt wahrscheinlich gerade das Problem, dass eure Waschmaschine bei der Drehbewegung laute Geräusche macht, die ihr nicht zuordnen könnt und euch die Frage stellt, ist das normal und soll das so sein? Da ich das Geräusch bei euch vor Ort jetzt nicht hören kann, zeige ich euch jetzt mal die gängigsten Probleme, die in Verbindung mit der Geräuschbildung wirklich da sein können. Und was ihr dagegen tun könnt, verlinke ich euch im Endeffekt immer, wenn ich das Problem benenne, in dem i hier im Video, in der Information zum Video. Da seht ihr dann die Tutorials, wie ihr gegebenenfalls diese Probleme beheben könnt. Und ich versuche damit, dass wir Stück für Stück, Problem für Problem an das eigentliche Problem bei euch herankommen über das Ausschlussverfahren. Und da fange ich jetzt einfach mal an. Eines der häufigsten Probleme ist, dass sich Kleinteile zwischen der Wäschetrommel und dem Bottich der Waschmaschine verfangen haben und diese Kleinteile sorgen im Endeffekt dafür, das kann ein BH-Bügel sein, das können Socken sein, die ein Schleifgeräusch erzeugen, die sorgen dann dafür, dass bei der Drehbewegung eine Geräuschbildung da ist, die vorher nicht da war. Wie ihr dieses Problem behebt, zeige ich euch wie gesagt hier in dem Video im i oben und da müsst ihr aber das Gerät umdrehen und von der Rückseite arbeiten. Dieses Problem taucht relativ häufig auf, ist aber mit ein paar Kniffs im Endeffekt relativ einfach zu beheben. Das nächste Problem, das auftauchen kann, ist, dass die Waschmaschine so ein Schleifgeräusch macht, was ihr nicht direkt zuordnen könnt. Das kann von einem Lagerschaden an der Trommel kommen. Das Lager selbst befindet sich auf der Rückseite der Maschine. Hinter dieser Riemenscheibe ist hier so ein Lager, wo die Trommel gehalten wird in diesem Wäschepottich. Und dieses Lager kann eben verschlissen sein und es führt dann zu einer gewissen Geräuschbildung bzw. zu einem schleifenden Geräusch. Wenn ihr das nicht so genau zuordnen könnt, macht es auf jeden Fall Sinn, das Gerät nochmal umzudrehen und die Trommel einfach von der Vorderseite nehmen und mal so ein Stück nach oben heben. Und wenn ihr merkt, dass sich diese Trommel nach oben heben lässt und dann wie so einen metallenen Anschlag hat, dann könnt ihr euch relativ sicher sein, dass ihr einen Lagerschaden an dem Gerät habt und dann müsste dieses Lager getauscht werden. Auch das verlinke ich euch hier im i nochmal, wie ihr dann im Endeffekt das Lager tauschen könntet. Der dritte Punkt kann eine lose oder mehrere lose Mitnehmerrippen sein. Die Mitnehmerrippen sind in der Trommel verbaut. Das sind diese Plastikrippen, die dann im Endeffekt bei der Drehbewegung die Wäsche mitnehmen. Diese Plastikrippen sind meistens auch nur geklickt mit kleinen Plastikverbindungen in der Wäschetrommel. Und wenn diese Mitnehmerrippe lose ist, kann es sein, dass die im Prinzip bei der Drehbewegung der Maschine einfach immer wieder an der Trommel innen anschlägt und damit so eine Geräuschbildung erzeugt, die vorher nicht da war. Der vierte Punkt kann ein verschlissener Antriebsriemen sein. Dieser Antriebsriemen treibt im Prinzip über die Motorwelle die Riemenscheibe an und die Riemenscheibe im Endeffekt wiederum die Wäschetrommel. Und wenn dieser Riemen gerissen ist oder ein bisschen verschlissen ist und locker sitzt, kann es sein, dass der unrund läuft und dass der so ein kleines Surren erzeugt bei der Drehbewegung. Und da solltet ihr auf jeden Fall schauen, ob dieser Antriebsriemen komplett noch in Ordnung ist. Wenn ihr quasi so im Hintergrund ein leichtes Surren hört bei der Maschine und ihr das nicht zuordnen könnt, guckt euch auf jeden Fall mal den Antriebsriemen an. Auch das zeige ich euch hier oben im i, wie ihr den dann im gegebenen Fall tauschen könnt und wie ihr den passenden Antriebsriemen zu eurer Waschmaschine findet. Der fünfte Punkt hängt natürlich auch wieder mit dem Antrieb zusammen. In dem Fall wäre es dann vielleicht sogar die Riemenscheibe. Das ist zwar relativ selten der Fall, weil die Riemenscheibe ein sehr, sehr robustes Bauteil ist, aber auch die Riemenscheibe kann eventuell mal sich verziehen oder an irgendeiner Stelle brechen. Und wenn diese Riemenscheibe insgesamt nicht mehr rund läuft, dann kann das auch zu einer Geräuschbildung bei der Drehbewegung der Waschmaschine führen. Die Riemenscheibe könnt ihr auch tauschen. Dazu findet ihr auch hier oben wieder im i die passende Erklärung und das Tutorial zum Tausch. Das nächste Geräusch kann auch von dem Magnetventil an der Waschmaschine kommen. Das heißt nicht, dass es in direkter Verbindung mit der Drehbewegung der Waschmaschine steht, sondern immer nur, wenn die Waschmaschine Wasser zieht, dass ihr dann ein ungewöhnliches Geräusch hört. Man kann vermuten, dass es vielleicht mit der Drehbewegung zu tun hat, aber dieses Geräusch kann durchaus auch von dem Magnetventil kommen, von dem Wassereinlassventil, weil das natürlich auch verkalken kann. Das ist ein Bauteil, was permanent mit Wasser in Verbindung kommt und wenn diese Wasserleitung da verkalkt ist, beziehungsweise das Ventil an sich verkalkt ist, dann kann das natürlich auch zu einer Geräuschbildung, zu einem zischenden Geräusch beim Wassereinlass führen
Und wie ihr das Magnetventil tauscht, seht ihr auch quasi jetzt oben hier im i. Und genau, das Problem könnt ihr auch selber beheben. Ein weiterer Punkt für eine Geräuschbildung im Waschzyklus ist natürlich, wenn das Flusensieb eurer Waschmaschine irgendein Kleinteil aufgefangen hat und das Kleinteil im Endeffekt die Ablaufpumpe verstopft bzw. in der Ablaufpumpe drin steckt und die Ablaufpumpe dadurch bei der Drehbewegung so ein Klacken erzeugt. Das Flusensieb findet ihr hier und wie ihr da rankommt und was ihr da machen könnt, findet ihr wieder im i. Und zu guter Letzt die letzten zwei Gründe, warum es sein kann, dass eure Waschmaschine eine laute Geräuschbildung erzeugt bei der Drehbewegung. Das ist im Endeffekt mit der Aufhängung bzw. der Lagerung verbunden. Die Waschmaschine bzw. der Bottich wird von der Oberseite mit zwei Federn auf der linken und auf der rechten Seite gehalten. Diese Federn halten quasi die Trommel im richtigen Winkel. Und wenn eine der Federn ausgehangen, gebrochen oder verschlissen ist, dann hängt die Trommel an einer Seite vielleicht runter. Und immer wenn die Trommel sich dreht, fängt die Maschine an zu rumpeln und wird relativ laut. Und auch da haben wir ein kleines Video für euch vorbereitet, findet ihr wieder im i und schaut euch diese Federn auf jeden Fall mal an. Und das bringt mich gleich zum letzten Punkt an der Stelle. Das sind die Stoßdämpfer. Das ist natürlich ein relativ häufiges Problem. Mit dem gewissen Alter der Waschmaschine können auch die Stoßdämpfer verschleißen. Die Stoßdämpfer sind Reibungsdämpfer, das heißt, ihr müsst da gar nicht so viel Angst vor haben, da ist kein großer Druck drauf. Auch die könnt ihr tauschen und dazu haben wir euch auch ein extra Video gedreht. Ich hoffe, diese kleine Erklärung zu den Geräuschbildungen bei der Drehbewegung bzw. beim Waschvorgang eurer Waschmaschine konnten euch helfen, den Fehler zu lokalisieren. Im besten Fall findet ihr auch das Ersatzteil direkt bei uns. Ich packe euch alle Problemstellungen nochmal chronologisch in die Videobeschreibung mit rein. Da bekommt ihr dann quasi nochmal einen Link zu unserem Reparaturratgeber, wo ihr Schritt für Schritt nachvollziehen könnt, was könnte das Problem sein an der Waschmaschine. Und ich würde mich persönlich riesig über einen Daumen nach oben freuen und hoffe wirklich, dass wir zusammen das Gerät, was bei euch zu Hause jetzt diese lauten Geräusche macht, retten können. Genau das ist unser Ziel und wir wollen auf diese Art und Weise ein bisschen weniger Elektroschrott produzieren lassen. Nicht immer im Einklang mit der Industrie, aber wir alle sollten da unseren Beitrag leisten und mit dem passenden Ersatzteil, was ihr bei uns findet, seid ihr da auf der sicheren Seite. Und mir bleibt nur noch zu sagen, ran ans Werk.